Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Warte. Who's that motherfucker? Warte, warte, warte. Wow, das ist weg. Who's that motherfucker? Hol das aus seiner Tasche raus und zeig mir deine Wer bist du? Visitenkarte. Was lachst du? Da ist irgend so ein Hund. Was lachst du? Zeig mir Findest du deine etwas Lustiges? Visitenkarte. Warte, ey, ihr redet mir zu viel, Alter. Warte. Hast du keine Angst, oder Was was? soll ich machen? Hast du keine Angst um dein Leben, du Motherfucker? Gib mir deine Warum lachst du? Visitenkarte. Denkst du, das ist ein Spiel oder was? Motherfucker, mach deine Hände hoch, Motherfucker. Wer hat ihm Karte, wem hat er das zeigt jetzt? Heb mir. Wie Kannst du wie nochmal heißt er? zeigen? Zeig nochmal, yalla. Dir zeigen? Ja, zeig's mir. Wenn er normal lacht, Headshot. Also, Soll ich dir zeigen? Zeig's mir jetzt. Ich dreh durch am Lackräum! So, wo ist der andere Hurensohn? Also, der andere will ich jetzt verhaften. CGF for Der life, der Motherfucker. Du andere wirst ist jetzt mit jeden mir, der Tag andere gejagt, du geht mit kleiner Wichser. Mit ihr sticht ab. Welcome to the hood, motherfucker. Welcome to Switzerland, motherfucker. Ein Kerl, was du bist. Ha. Welcome to the hood, Welcome to motherfucker. the hood, motherfucker. Ja, also machen wir das Bladin. Dann würden wir einmal bitten, der Sandro raufzukommen. Der Sandro ist seit Tag 1, mehr oder weniger, ist er unterwegs mit uns. Ich habe ihn kennengelernt als einen sehr stabilen in diesem Staat. Leider ist er am Anfang ein bisschen beim falschen Clan dabei gewesen, also bei der Kali. Ja, ich habe es chillig gefunden. Ich bin voll sympathisch übergekommen. Und dann habe ich auch wollen von der Kali raus. Und ja, sind mir alle da sympathisch. Tarek, Ja gut, ich glaube, du hast es dir verdient. Also von mir aus kannst du mal dort hinten vor das Garage durchstehen. Ja, fix. Ja, also Sandro, Ja. du weißt, glaube, wie das abläuft. Ja, voll. Ja, ich frage dich jetzt, ob du mit deinem Blut unterschreibst für die Fam. Dass du jeden wirst unterstützen, dein Leben wirst geben für uns. Akzeptierst du Auf das? jeden Fall. Auf jeden Fall. Welcome to the fam. Hey Sandro, Nehmen. du bist ein stabiler Sieg, Mann. Nimm mal schnell Geiles deine Hände runter. Eines für dass du ein bisschen respektlos bist manchmal. Welcome to the fam, broski. Nice, Bro. Hey Sandro, du geiles Sieg. Uai. Ja, Sandro. Está foda desta Jetzt kommt- merda, caralho. Merda, caralho. Ah, hast Jetzt gesagt, das kommt Wort hat sich gelohnt. Welcome to the Ja, fam. Mann. Danke, Weißt, Bro. tut mir leid für das, was jetzt kommt. Welcome to the hood, motherfucker! Mutter, Mutter, Mutter. Jungs, Welcome. alle Applaus bitte, alle klatschen bitte. Warte, kommt auch noch einmal. Wir haben einen grossen Verdacht auf innere Blutungen. Wir müssen sie jetzt schnellstmöglich im Krankenhaus untersuchen. Ui. Oh nein, verdammt. Was ist wahr? Ah. Paco. Alles gut. Es kommt gut, Was es ist kommt schon gut. Was ist jetzt ein Partner? Warum eine Sirene, wenn man zwei kann haben, gell? Frage ich mich auch. Ich habe Sandro ein bisschen zu fest geschlagen beim Bloodin. Müssen Sie schauen, was es genau ist. Ich hoffe, nicht schlimm. Es ist, sonst bekommt er gleich wieder ein Bloodout, wenn er behindert wird. Du schaffst das. Du machst heute noch deine Doktorprüfung. Was für ein Doktor? Nein, nicht die. Nein! Oh. Jungs, Oh, das auch noch! wir wollen den Sandro ab. Aber hey, du machst so Ja. unter meiner Leitung. Oh Gott! Willst du mich verarschen? Hallo, es wird langsam Nein. unangenehm da. Hallo. Jetzt muss sie dann injiziere ich dir Bakterien fangen, damit du einen anaphylaktischen Schock erleidest, du verdammte Hure endoplasmatisches Retikulum. Ciao! Hey, unglaublich. Schlaganfall. Denkst du, wir so stehen im Ja, darum nehme ich in den Huckepack. Huckepack, schnell! Ah, schaff's. Meine Herren und Damen, das ist ein steriler Raum, warum sind Sie hier reingekommen? Ich habe kein Blut gesehen. Kopf, Dummy schießt. Im Nebenraum, ich muss das Aggregat bedienen, der Doppel. Alles halb halb zu, zu. Schau jetzt ehrlich. Ein bisschen rumschnibbeln kann ich auch. Und machst nichts. Immer muss man alles selber machen. Du bist doch ein verdammter Hure Philosophuta. Gut, ich fresse kurz mein Toast. So viel zu steril. Ja, gell? Oh, jetzt muss ich den Ist nicht ein bisschen steriler Raum, habe ich gemeint. Ich habe Toast in Alkohol dünkelt, es ist desinfiziert. Ja, und dann geht das Alkohol in die ein Toaststückchen in die offene Wunde und dann haben wir einen Ist ja noch nicht Abszess und offen. noch mehr. Ich bin Alkoholiker, aber trotzdem Doktor. Ich habe einen doppelten Doktortitel für Notfallmedizin und Huren Nuklearmedizin. Was willst du von mir, du Huren Schafsäckel, lutsch meine Ja, wässrigen jeder Eier. Arzt ist auf Koks, also ist jetzt nichts Spezielles. Kotz am Boden, du Sauhund. Also, gib mal da die Huren Haarschnittmaschine da. Wir müssen jetzt alles auf Seite gleich null schneiden, oder so, wie man das heutzutage nennt. Ich muss rauchen. Ich schneide Ihnen jetzt mit einem Schweizer Sackmesser Schädeldecke auf. Das geht nicht, das muss... Das heisst, jetzt habe ich mir in die Bolt reingeschnitten. Kommt mal runter, kommt. Ey, Jason, komm mit hoch. Ah, jetzt sehe ich ihn. Ja, jetzt sehe ich ihn auch. Oh mein Gott, ich kann das nicht zuschauen. Also nur mal so nebenbei, wenn das hier auf dem Tisch krepiert, dann bist du mein nächstes Projekt. Schnell, man braucht dringend die Unterstützung, laufen für die Animation im OP1. Hol den Rea-Wagen und vielleicht auch gerade den Leichenwagen. Ich glaube, der Sarg ist die bessere Entscheidung. Psst, jetzt sind gerade am Trauern nebendran, jetzt habt ihr Schnurren. Stabilisiert. Der Philipp hat Gut zum Künden. Ich kündige. Ja, bitte! Der Keim wacht auf! Kopf, Dummy! Ja, der hure Fentanyl ist abgelaufen. Kauf mir schnell mal warm, haben wir da auf abgelaufenes Fentanyl-Infusion. Also, Krankenhausverklage ist auf der Liste. Es tut weh. Ich glaube, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr.